Švarca oklja! Švarc fucking oklja! This is the Švarc fucking oklja! Wir sind die Švarc oklja aus Graz! Wir spielen jetzt für euch das Holzbrenner-Hüttenlied. Habt ihr schon mal abgetrieben? Habt ihr schon mal abgetrieben? Nein, das war. Ihr habt schon mal abgetrieben. Das ist das Schönste, was man auf der Welt überhaupt tun kann. Abtreiben. Drum spielen wir jetzt für euch das Abtreibungslied. Ja, Abtreibungslied. Sag das nicht! Švarc oklja! Danke vielmals. Schwarzagler. Die haben jetzt gesehen, wie die Schwarzagler am Berg waren. Hast du das jemals gesehen? Ich liebe dich, mein Gott. Ja, na, nur ficken, Sau. Ha? Ja, na, nur ficken, Sau. Passt. Ja! Schwarzagler! Schwarz fucking Agler! Dankeschön. Ja, das war fucking geil! Oh, Mann, so. Richtig geil. Dankeschön, das war's. Das war's auch so. This is a present for you, so you can take it. Na, das ist mein. That's yours. Thanks a lot. Das ist very nice here. I give you a present. Yeah, oh, I like it. Put it deep inside. Okay, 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 okay. Schwarzogler! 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 You're awesome. Schwarzogler! Schwarzogler! Oski, bella ciocu te lanceva. Jó, én baszom szét.